Im Lukas 19 lesen wir, dass Jesus gekommen ist, um zu suchen und zu retten, was verloren ist. Und da bin ich davon überzeugt, ich erlebe immer wieder Menschen, die sowas von vorbereitet sind auf das Evangelium von Jesus Christus. Da war zum Beispiel eine Frau, eine jüngere Kroatin. Vor einigen Tagen hat sie mir folgende Geschichte nach einer Veranstaltung erzählt. Vor einigen Jahren ist ihr Jesus im Traum begegnet. Und nachher hat er sie gefragt: „Darf ich in dein Leben hineinkommen?“ Und im Traum hat sie die schreckliche Antwort gegeben: „Nein.“ Das hat sie nachher beschäftigt. Und Jahre später ist sie in eine von unseren Veranstaltungen gekommen und ich habe sie dort aufgerufen, die Menschen aufgerufen, dass sie Jesus ihr Leben anvertrauen können. Die Frau war eine der Ersten, die ein Ja hatte nachher für den Namen von Jesus. Wir wissen nie, was Gott in den Menschen schon vorbereitet hat, wenn wir unser Maul auftun und das Evangelium ihnen bringen. Ich erlebe immer wieder erstaunliche Begegnungen, wie Menschen schon von Gott vorbereitet sind, dass sie auf das Evangelium reagieren können. Drum bist auch du mutig in der Verkündigung von Jesus Christus.